Advent, Advent, ein jeder rennt. Schnurstracks und ohne zu verweilen, voll Hektik durch die Einkaufsmeilen. Geschenke, Bäumchen, Schmuck und Schmücker und alles auf den letzten Drücker, um für die Jungen und die Alten die schönste Weihnacht zu gestalten. Doch geht ihr dabei immer schneller die Festtagslaune in den Keller. Sei lieber schlau und lass den Stress und gönn dir etwas Entspannendes. Greif dir ein Flens und nimm den Schluck und setz dich nicht mehr unter Druck. Bei allem an die Lieben denken, muss man sich auch selber mal beschenken. Prost und schöne Weihnachten aus Flensburg! Schmuck! Schmuck!